Hallo Leute und ein herzliches Willkommen zu meinem nächsten Video Leute Und zwar Leute, ihr habt es bestimmt schon im Titel gelesen Heute was Neues ist Ich hab mir was geleistet dieses Mal Leute Und ja, ich werde heute einfach jetzt nur in der Lobby stehen Und jetzt nicht irgendwie eine Runde oder so reingehen, weil das sinnlos ist Das Video wird auch bestimmt kürzer sein, ich weiß es noch nicht Leute Aber Leute, ihr habt bestimmt mal einen Titel, was weiß ich nicht gelesen Irgendwas mit Labelmod drin steht Keine Ahnung, wie ich es nennen tun, was ich aufs Samtnehmen mache, weiß ich noch nicht Aber Leute, ich drück noch nicht F5 Leute Also ich muss jetzt zweimal F5 drücken Ja Leute, aber ich hab mir wirklich etwas geleistet Ach Leute, ich bring euch gleich auf den Punkt Und zwar Leute, ich hab ein Cape Ja Leute, jetzt denkt ihr, warum mach ich jetzt das Video Ja, weil ich euch das einfach mal mitteilen wollte Leute Ähm, ich jetzt auch ein Cape mit geleistet habe Ähm, 10 Euro hab ich ausgegeben Ähm, ist ja ganz normal Leute Und ja, er hier in die Kommentare schreibt, warum ich ne Weihnachtsmütze aufhabe Ähm, die Weihnachtsmütze hab ich auf, weil, ähm, das gratis dazu gab Gibt's aber nur einen Monat, wie ich glaub ich weiß Ist kein Lifetime Ist wegen Weihnachten, ne Und, ups, Sala, sorry Aber Leute, ich find das richtig geil, das came Und, äh, ja, ist auch richtig geil Ich werd mir auch bestimmt ein Ereignis machen, ne, bald Ähm, aber ich weiß noch nicht, was ich so drauf machen tu Ähm, ja Dann wird auf jeden Fall, denkst du mir mal, auch nochmal ein extra Video kommen Wenn ich mir ein extra Cape, oder ich werd das einfach mal ansprechen Aber Leute, ich wollte das einfach heute mal so als extra Video reinbringen Weil es ebenso dann heute zwei Videos dann sind Weil Leute, heute Abend kommen dann Türchen 9 Und, ja, es kann auch sein, dass Videos hier sehr spät noch erst kommen Weiß ich noch nicht, wie lange ich brauch mit nem Schnitt und so Drum und dran, was weiß ich nicht Und, äh, ja Aber Leute, ich würd auf jeden Fall sagen Das war jetzt hier Labelmod Das Labelmod Cape Ich, ich, ich wollt's euch nur sagen Ich muss auch einen Labelmod Cape haben Und, ja Ich find's auf jeden Fall noch richtig nice Und, ich würd auf jeden Fall jetzt schon wieder sagen, Leute Ich bin auf jeden Fall schon wieder raus Ähm, das war heute ein sehr, sehr kurzes Video Aber egal, Leute Ihr könnt mir trotzdem auf Instagram, Twitter Ähm, und auf YouTube Ähm, wir folgen überall Auf YouTube Werden mich auf YouTube abonnieren Der tut meiner Armee beitreten Hashtag Sex Maxim Armee Und, ja, Leute Das war's eigentlich jetzt schon wieder Ihr könnt gerne mal Labelmod Ihr könnt gerne die Labelmod Seite mal abchecken Link dazu ist in der Videobeschreibung Guckt einfach mal vorbei Und, ihr könnt auch gerne mal einkaufen Ähm, es gibt ja auch Sachen da Äh, es gibt ja jetzt nicht nur hier was von Minecraft Aber, Leute Holt euch gerne Wer noch keinen Cape hat Holt euch Capes Ich sag nur eins, Leute Die sind wirklich cool Und, ja Also, das gibt's auch mit Laune Keine Ahnung warum Aber Ich hab jetzt So viel Laune Immer mal auf mein Cape zu schauen Beziehungsweise So, wie ich jetzt bin zu spielen Ich spiel jetzt zur Zeit so viel in F5 Modus Wenn ich mal ein Video bringen soll So hier Ich so hier spielen tue, Leute So hier Bad was spielen soll Schreibt jetzt unbedingt meine Kommentare Ich in F5 Modus mal Bad was spielen soll Wenn ja, dann schreibt es unbedingt rein Lasst gerne ein Like dafür da Wenn ich das machen soll Ich werde jetzt bestimmt noch mal Was ranschneiden Weiß ich noch nicht Wird ihr jetzt sehen, Leute Ihr werdet ja sehen Das Video jetzt aufhört Oder weiter geht Also, Leute Ich würde auf jeden Fall jetzt schon mal sagen Macht's gut Bleibt cool Und Ciao Uisés Uspersen Uspersen Ma oppression Tauchen Gut Va Uspersen ? Uspersen Me Muss ich 冬 Nichts was weinig? Nothin stoppin' us tonight No Not a single brainlight In our sight in our way In our way I'm your passenger You lead the way You lead the way I need to take the weight I'm feelin' something Really I need to feel that Breeze was your feelings Not a single time, and I'm so good at you All I see is real life, it's a headlight Light it up, I'm ready, yeah Uh, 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 light it up, I'm ready Uh, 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 light it up, I'm ready Uh, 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 they light it up, they light it up Uh, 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 oh uh, can we drive right into this feeling? Can we drive? Is there a way I'm stopping tonight? Now there's a red light in our side in our way In our way, yeah I'll be our messenger, you leave away I'll let you tell you So we love it and something real I need to feel that breeze, but you're with me You need to breathe Now I see the tide and I'm sliding away All I see are green lights and red Lighting away Lighting away WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR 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 WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR